So, moin liebe KollegInnen, wir sind jetzt bei der Lektion über die plattdeutschen Schimpfwörter, Mien Schatzkist, unsere Piratenlektion. Und auch da gehen wir nochmal kurz durch das Material durch. Da gibt's, glaube ich, gestaltungsmäßig gar nicht so viel zu sagen. Die Kinder können sich beschimpfen, ihr könnt Piraten spielen und so weiter. Da fällt euch bestimmt noch einiges zu ein. Aber wir gehen vor allem sprachlich nochmal durch, sowohl durch die Schimpfwörter als auch durch so ein paar Phrasen. Was haben wir denn? Die Schatzkist, die Schatzkiste, sowieso. Wir wissen wieder hinten diese Schwas, die Endsilben, die verschwinden gerne im Plattdeutschen. Dann haben wir hier den Frostködel. Also so ein Frostködel, so ein Ködel wie aus so Hasenködel und so weiter. So ein kleines, mickeriges, zusammengekauertes Ding, das immer friert. Also jemand, der immer friert, ist ein Frostködel. Dann haben wir mein Lieblingsschimpfwort. Ich finde, es ist gar kein richtiges Schimpfwort. Den Drömel, also der Träumer, das Träumerle. Ne, einer, der so ein bisschen verträumt ist, der Drömel, Dröm, Träumen, der Traum, der Traum, die Dröm, die Träume. Dann haben wir den Sabbelbüdel. Sabbeln ist Quatschen und so weiter. Und Büdel ist eigentlich der Beutel. Und im Plattdeutschen gibt es ganz viele Bezeichnungen für Menschen, die den Menschen als Büdel bezeichnen. Also so gewissermaßen als ein Gefäß, das durch eine Eigenschaft gefüllt wird. Den Sabbelbüdel, den Subbüdel, den Quarkbüdel, den Putzbüdel und so weiter. Gibt's auch weniger schön als Sack, also der Subsack oder sowas. Also der Büdel, der Beutel und der Mensch ist einfach dann so ein Beutel, wo eben eine Eigenschaft drin ist, in diesem Fall das Sabbeln. Dann gibt's die Zibbeltrine oder Ziepeltrine. Das ist auch einfach ein Wort für eine Zicke, für eine Ziege, eine nervige, in diesem Fall eher weiblich gelesene Person. Dann haben wir den Bullerballer. Das ist also so ein Bollerkopf, ne? Einer, der laut ist und immer auf den Tisch haut und immer irgendwie zu laut ist und ein bisschen cholerisch und so. Puttfaken ist ein Wort für das Ferkel. Auch nur Faken heißt Ferkel oder das Puttfaken. Hat etymologisch wahrscheinlich was mit einer Pfütze zu tun. Also so ein bisschen sich rumsuhe, also einfach so ein dreckiges. Nicht, weil es in den Topf kommt und gegessen wird, sondern weil es schmutzig ist. Also ein Puttfaken ist auch so ein Kind, das am Tisch so ein bisschen rumkleckert, ist ein Faken oder ein Puttfaken. Die Spökenkieker, also der Spuk- oder Geistergucker, das ist also sowohl jemand, der wirklich glaubt, einen siebten Sinn zu haben und irgendwie Geister sehen zu können, ein mediumismusmäßig begabter Mensch, oder auch jemand, der halt immer am Horizont was Gruseliges aufziehen sieht. Also sehr pessimistisch. Oh Gott, der sieht überall Gespenster. Das ist ein Spökenkieker. Oder die Penschieter, also der Pfennigscheißer, der Pfennigfuchser, jemand, der sehr geizig ist oder im übertragenen Sinne eventuell auch unheimlich pingelig und genau. Die Dösbaddel, einer der bekanntesten plattdeutschen Ausdrücke, Baddel oder auch Paddel unterschiedlicherweise geschrieben, dösen, schlafen, pennen, und Baddel kommt in diesem Falle von Bartholomäus, das ist also ein Name. Also es gibt auch ganz viele plattdeutsche Schimpfwörter und Eigenschaftswörter, die auf einen Vornamen enden. Also zum Beispiel der Stormer Hannes, so der stotternde Hannes, nicht? Oder der dummer Jan oder sowas mit einem Jan hinten. Gibt ganz viele mit einem Namen hinten dran. In diesem Fall ist es Bartel, also auch von Bartholomäus, einfach ein Name. Die Dösbaddel, also der düsige Dummkopf, so ein bisschen. Tüffelachtein, ein Tüffel, einer, der sich tüffelig anstellt, der ist halt ungeschickt. Tüffelig. Und Achtein, 18 ist in diesem Fall gewissermaßen eine Steigerung. Der ist also nicht nur tüffelig, der ist wirklich hoch 18. Ne? Wir sagen ja auch manchmal hoch 10 auf Hochdeutsch. Und auf Plattdeutsch eben Achtein. Hinten dran gesetzt, nochmal verstärkt. Die Cloak-Cheater, der Klugscheißer, ist soweit klar. Cloak mit unserem schönen Diphthong. Die Wipp-Steert. Wippen, Steert ist der Schwanz bei Tieren und Wippen eben wippelig, also ein Wipp-Steert ist also ein Zappelphilipp, ein sehr unruhiger Mensch. Die Bangbüchs, die Angsthose, Büchs die Hose, Bangbüchs, also der Angsthase. Hase und Hose hier nicht verwechseln, aber gleiches Bild. Smeerlappen, der Schmierlappen. Das ist also jemand, der schmierig ist, kann sein, schmierig im Sinne von eingebildet, aber auch schmierig im Sinne von nicht ganz koscher, nicht ganz sauber. Also das ist ein bisschen nicht so ganz geradeaus, dieser Mensch. Fuhljack, also ein Faulpelz würden wir sagen. Jack, die Jacke, eigentlich auch ein Faulpelz. Und Bagaluten. Bagaluten, das sind so
Schlingel und ja, Taugenichtse und so Leute, mit denen die irgendwas im Schilde führen, wird zurückgeführt auf Bagaloots, ist eine Herleitung, also so ein Sack voll Beute. Also so Kleinkriminelle auch, ist natürlich wunderbar, passt nicht zu Piraten. Äh, Kann aber auch generell auf eure Kinder in der Klasse sehr gerne angewandt werden. Da passt das wunderbar. Wenn die mal nicht so leicht zu bändigen sind, dann sind das auf jeden Fall Bagaluten. Und das ist unsere Schatzkiste. Helfen kann, um das Ganze dann anzuwenden, noch ein Sprachschatz wie du bist ein oder eine. Das unterscheidet sich nicht nach eine Zippeltrine oder ein Dösbadde, sondern es ist immer ein, ohne Endsilbe im Standard Nordniederdeutschen. Du bist ein Dösbadde. Oder du ole Sabbelbüdel, du alter Sabbelbüdel oder du ole Zibbeltrin, du alte Zibbeltrine. Dann kann der ganz empört antworten mit "Wat hast du secht?" Was hast du gesagt? Oder einfach antworten mit Söben. Selber. Söben. Dann auch unbedingt muss zur Sprache kommen der wunderbare Satz "Klei mi an Moas." Ist natürlich sinngemäß zu übersetzen mit "Leck mich am Arsch", wozu wir die Kinder nicht ermutigen wollen. Auf Plattdeutsch ist das aber eine normale Wendung, wie schon so oft gehabt. Wörtlich "klei mi", auch kratz mich, klein, de Schietenkleier ist auch einer, der den ganzen Dreck wegputzen muss und so weiter. Kratz mich am Hintern. Ja? Oder auch einfach nur abgekürzt "Kleimi", ohne den Zusatz an Moas. Also man kann auch einfach von singen, lass mich doch in Ruhe, ach, leck mich, geh mir weg, kann man auch auf Plattdeutsch auch einfach nur sagen "Kleimi". Und das ist nicht so unhöflich wie auf Hochdeutsch. Kleimi, kratz mich. Oder go mi af. Go mi af. Gehe mir ab. Geh mir weg. Also geh mir weg damit. Lass mich doch in Ruhe mit irgendwas. Go mi af. Wegwerfende Bemerkung. Und als Ansage, nu spielt wie Piraten. Nu spielt wie Seeräubers. Nun spielen wir Seeräuber. Oder nu spielt wie beschimpfen. Jetzt spielen wir beschimpfen. Beschimpfen mit P. Und natürlich auch Deveur, uzniden, die Wörter ausschneiden, Deveur, das Wort, Deveur, das Wort, die Wörter, die Kurten schön anmalen und die Kurten in das Klappenbuch kleben. Das kennen wir alles. Viel Spaß beim Beleidigen und Erklären.